Früher die Milchzähne anziehen, das ist das Schlimmste gsi für mich. Bro, ich habe halbe Krise geschoben in dem Zeug. Ich habe so Videos gesehen, wie Eltern das so auf diesen Tür da angemacht haben und dann so die Tür gezogen haben und dann spickt der so raus. Ich habe wirklich Angst gehabt. Und dann hat's angefangen, dann hat der erste Zahn angefangen zu wackeln. Bis er nur noch an einer, wirklich an einem Faden eigentlich dran gegangen ist und meine Mom so: „Ey, zieh doch endlich mal den huren Stift raus.“ Ich so: „Nein, nein, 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 lass ihn einfach fallen, lass ihn einfach fallen.“ Meine Mom so: „Du kannst ihn verschlucken, du kannst das, du kannst dies, du kannst alles.“ Und ich hatte trotzdem mehr Angst gehabt, dass ich irgendwie, dass das wehtut oder so. Einmal haben wir es wirklich an der Tür so angemacht, da, so an dem Türhenkel da. Mit so Faden. Und meine Mama hat Vollgas gezogen. Aber das war irgendwie so der dritte Zahn oder so gewesen, wo dann gezogen wurde ist. Ganz ehrlich, wie sind eure Zähne gezogen worden? Schreibt zwei Kommentare rein. Aber zurück zu dem ein Fadenzahn, wirklich. Der Zahn, meine Mama ist so zu mir gekommen, sie so: „Ah, ich muss mal kurz schauen.“ Der grösste Fehler, den ich jemals gemacht habe, sie hat ihn rausgezogen. Ich habe geschrien wie ein kleines Baby. Ah, bin ich froh, dass ich keine Zähne.